Leute und willkommen auf dem Kanal Dicke Money Tutorials. Wir fangen gerade an mit Quakecraft, man, geile Sache. Ja, mal schauen, ja, wie wir schaffen heute. Geht halt immer ein bisschen schlechte Tage. Habe ich heute aber nicht das Gefühl. Nein, also gestartet, ja, jetzt habe ich ja, du machst mir auch nichts da. Und sonst, ja. Gibt's nicht viel zum Erzählen. Heute ist Sonntag, morgen wieder Schule. Ja, gehört leider dazu. Wir haben gerade neu in der Klasse. Die habe ich gesehen jetzt erst einmal. Mal schauen. Vielleicht Kollegen, vielleicht auch nicht. Hey. Ja, ist noch geil, neu haben. Also neu in der Schule kriegen, habe ich jetzt fast noch nie erlebt. Das ist ein Weltwunder und da gehen ein paar verdammt ab. Der ist logisch von hinten, das tut mir ein bisschen leid für den. Na, da haben sie mich das erste Mal genommen. Nicht weiter schlimm, ich bin bei der ersten. Vorne dran bin ich in der. Das ist jetzt ja verdient Respekt. Nein, Spaß. Boah, er dreht sich einmal um und ich muss da 100 Schüsse drauf geben. Oh, der eine geht aber ab. Der ist auch ein Pokémon. So, ja, ich hole ein bisschen auf. Wäre noch geil, eben, wenn wir das mal gewinnen würden. Nein, der andere ist verdammt gut, Mann. Nein, da nicht denkt. Aber der andere geht schön ab, Mann. Der will ich noch holen, ist mein Ziel. Ist nicht gesagt, ob ich es schaffe. Das wäre nicht so schlimm. Hauptsache ich bin jetzt eher einer von den Vorderen. Ja, der... Okay, dann ist sogar gehabt, gell? Okay, wir gehen alle meine Death Points. Fuck, fuck, fuck. Muss ich noch ausstellen. Das reizt ein bisschen. Ein bisschen viel, ein bisschen viel. What the hell, ja. Er ist schön von hinten gekommen. Heli. Da in der Nähe, sorry. Alter Mann! Den hab ich auch nicht gesehen. Nicht schlimm, 11 Kill, ja, das schaffen wir. Ich hole noch. Es kann natürlich sein, dass ich auch ein Ding habe. Blackout könnte ja sein. Dann ist alles Fückes! Fückes, genau! Alter, bin ich genau in den reingerannt, nicht weiter schlimm, nicht weiter schlimm. Das ist wieder schlimm. Und, ey, dann nehme ich auf der ganzen Seite Triple, Triple, Triple. Triple X 3, 3. Oh Mann, der geht schön. Alter, ja. Der hole ich nicht mehr, der hole ich nicht mehr. Ich sollte ihm positiv denken, aber hast du gesehen, wie der abgeht? Nein. Das ist ein Problem mit... Ah, jetzt. Ja, komm, 22 und 10 Kills hast. Jetzt kommt er wieder genau am gleichen Fleck. Ja, er hat dann nochmal. Komm, fehl nicht um im Internet. Hat er gewonnen? Nein, genommen, oder? Ja, voll. 15 mit immer noch, voll 15. Good Game, good Game. Nicht schlecht, nicht von dem da. Ey, Ohren abgegangen. Oh, das schien mir anders sieht aus. Ja, da würde ich sagen, das ist jetzt uhr schnell vorbeigegangen in der Runde. Und da eben die, die es wundern, der wie gezockt auf dem Hypixel Server, also MC, also Minecraft mc.hypixel.net. Ist ein sehr geiler Server, ist glaube noch in der Bauphase, also ist noch geil bis jetzt. Habe ich schon mal gesagt. Und sonst muss ich sagen, ist recht witzig. Es hat geile Games, Walls habe ich schon ein paar Mal gezockt. Es macht einfach Laune in der Server. Natürlich jetzt Hunger Games funktioniert noch nicht ganz und Paintball spinnt noch ein bisschen, aber sonst kann man auch Spleef machen, speziell Spleef. Und ja, da kommt gerade jemand online da, so. Und ja, das macht, finde ich, uhr Laune. Und sonst, ja, ist der Server nicht voll geil. Und da unten gesehen, eben, um ein bisschen erklären, da unten gesehen zum Beispiel jetzt der Shop. Da habe ich jetzt gerade wieder 15 Points dazu gekriegt, habe ich 244 und jetzt könnt ihr theoretisch so eine Map holen. Keine Ahnung, was das bringt oder sonst also eben noch mehr bessere Railgun und so, kann auch alles holen, aber es hat seinen Preis, werden da gesehen. Das ist neu, das da eben so die Regeln und so. Und das da ist eigentlich eben woher, da steht eben "currently not available". Da genau das Gleiche und sonst geht eigentlich alles. Von dem her kann ich den empfehlen. Ist Premium, aber ja, ist geil. Ist wirklich geil. Ich würde sagen, wäre es das für die Folge. Eine schnelle Runde gewesen, ich hoffe, euch hat's Fun gemacht. Zweite bin ich geworden, nicht so schlecht. Schöne Leute, Peace, genau.